ARD Text im Auftrag von Funk Ich kann nichts sehen Bleib cool, ich mach das schon Wie wär's mit schwarzem Gold? Ich hab eine Idee, halte durch Hä? Impossible Hey, Mr. Legrange Wir fragen uns, ob Sie das Rennen vielleicht aufgeben wollen Es heißt, Monsieur Legrange Und die Antwort ist, nein Jetzt seid brave kleine Verlierer Und out up Auf den Trick fallen wir nicht mehr rein So, ha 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 Endlich ein würdiger Konkurrent No, diese Idioten Eure Dienste sind nicht mehr von nötten Glaubst du, weil wir das Auto durchgelassen haben Ist er wütend auf uns? Ja, ein bisschen Er zerstört alles, sogar seine eigenen Autos Jetzt sind nur noch wir übrig Da sind wir wieder Ich habe unsere kleine Suiree genossen Aber ich fürchte, die Ziellinie naht Du klingst ja sehr von dir überzeugt Wollen wir den Einsatz erhöhen? Was soll das denn? Keine Sorge Eine Wette, ja? Und wenn ich gewinne, was bekomm ich? Wenn du gewinnst, bekommst du unser Auto Falls wir gewinnen, fährst du keine Rennen mehr Nie mehr Ha ha! Dann übergebt mir die Schlüssel, wenn ihr nachher ans Ziel kommt Au revoir! Alles klar, Ben Dann lassen wir den Typen mal Staub fressen Oh nein! Bitte bloß das nicht So ein Pech Ich hatte noch gar keine Chance zu schummeln Komm schon, werde grün Vergiss es, Ben Wir haben verloren Komals Werkstatt muss zumachen Das geht? Ich muss unbedingt mal das Handbuch suchen Wir sind wieder im Rennen Worauf wartest du? Starten wir durch Äh, wie wär's mit Danke? Na, dann schauen wir mal Malabla Grand schneller ist als Accelerate Also, neuer Plan Halt dich fest Bist du angeschnallt? Ja Oh Mann Wird schon schief gehen Das ist der Grund Anscheinend bekomm ich doch noch die Chance zu schummeln Ben, wir haben ein Problem Ohne deinen Turbo fährt er uns davon Dann lass uns das Rennen zu Ende bringen Ihr denkt, das Rennen sei vorbei? Jetzt kommt mein Kudegas Ich geb uns einen Turbo Boost Ich bin jederzeit bereit Warum verfolgt die uns? Das muss eine Wärmesuchrakete sein Le Grosch ist direkt vor uns Alles klar, kleine Rakete Such doch mal woanders Abgedacht Wir haben Krummel gerettet Dann gibt es jetzt nur noch eines zu tun Mach dich bereit, Staub zu fressen Du hast keine Chance Hey, wartet auf mich Mit meinem Kart stimmt etwas nicht Ein weiser Mann hat mir gesagt Es kommt nicht auf das Auto an Sondern auf den Fahrer Ich muss auch Ich muss auch